Ich fahre jetzt gerade die ersten Meter ohne Regenzeug. Da drüben, da fließt die Weser. Und es ist so ein befreiendes Gefühl, ohne diesen schweren Kittel und ohne die Hose. Ja, Mann. And I asked for you. She said no, I haven't seen her. I bet she's lying. You stopped texting me and popping by. I guess I'm curious. I guess I'm hurt now. You got someone new. I'm just a jealous motherfucker alone. Guten Morgen. Ich habe mal wieder richtig gut geschlafen zum Glück. Und ich habe jetzt endlich wieder einen Plan, weil die ersten 3-4 Tage, bis ich bei Max war, die habe ich geplant gehabt. Und danach war das eher so ein Drauf-Los-Gefahre. Dafür bin ich eigentlich echt ganz schön weit gekommen. Und es sind jetzt nur noch 160 Kilometer bis Hamburg. Ich habe beschlossen, dass ich werde es heute nicht mehr ganz schaffen, aber heute ein bisschen Gas geben. Dann bin ich morgen in Hamburg. Danach bin ich noch weiter nach Kiel und noch an die Ostsee. Das sollte ich dann eigentlich innerhalb von 3 Tagen gut machen können, glaube ich. Und dann hocke ich mich in den Zug und dann geht's wieder Richtung Heimat. Soweit der Plan. We would meet at this tacky bar at the other side of town, just so no one could find out about us too. I bet you're booking hotels with him and going to France with him, just to get away from me. It's just not a... Es war wieder eine ziemlich kalte Nacht. Man sieht es hier im Wald, steht immer noch der Nebel. Es ist eine ziemlich nassfeuchte Kälte. Sehr unangenehm. Auf der Innenseite vom Zelt ist das ganze Kondenswasser einfach gefroren. Heute geht es auf jeden Fall weiter nach Hamburg. Gestern habe ich nicht so viel gefilmt, weil es ging immer nur geradeaus, ein bisschen durch Wälder, aber war eigentlich alles relativ langweilig. Aber dafür heute. Genau. Wupp. Solos when it's not your song. Don't have to tell me about your fever, cause I already know. I know before we even say hello. But now it's the real deal, no one's gonna pity you now. So come on, just let it in, let it out. Cry, baby, cry, I don't need to know why. So get out of my sight. Let me get on with the cry, baby, cry, I don't need to know why. So get out of my sight and let me get on with my life. What's the story today? Is it a broken nail? Or is it just your lack of sleep again? An ugly spot on your face or just a bad hair day? Or did you drink a credit card? But now it's the real deal. No one's gonna pity you now. So come on, just let it in, let it out. Cry, baby, cry, I don't need to know why. So get out of my sight. Let me get on with my cry, baby, cry, I don't need to know why. So get out of my sight. It's always one thing or the other. Why should I even bother? Turn it the other way around. Get your feet back on the ground. Just let me get on with my life. Ja, das war's auch hier mit Hamburg. Aber ich muss sagen, echt richtig geile Stadt. Hat mir super gefallen. Hab mir jetzt gerade beim Inder geholt. Wird jetzt noch inhaliert und dann geht's weiter an die Ostsee. Stop, take a look in the mirror. Is it really that bad, or could you just let it go? Time to be a big girl. No one's gonna pity you now. So come on, just let it in. Da hinten geht die Sonne langsam unter. Ich habe hier wieder, glaube ich, einen ganz guten Platz zum Zelten gefunden. Ich baue jetzt dann gleich hier so mein Zelt auf. Und dann gibt es jetzt heute wahrscheinlich und auch hoffentlich die letzte Nacht im Zelt.
Es ist schon wieder ziemlich kalt. Ich glaube, das wird jetzt zapfig. Let me get on with my life. Schmeckt dir das? Es riecht nach Meer. Ich glaube, heute ist es soweit endlich. Machen wir noch passende Musik dazu und dann geht's ab. Die Sonne knallt auf die Strandpromenade, Vorhang auf, Ferienromanze erst Akt. Sie mit Schleifen im Haar, Sommersprossen auf der Nase. Ich glaub, sie kam aus Eisenhüttenstadt und aus meines Bruders Portemonnaie spendier ich uns ein Softeis, yeah. Und dann kam auch noch der Bus zu spät. So ist das, wenn man Kind ist, Tarzan am Imbiss. Vorbei an Kleckerbogen und Strom, schnell nimm mich mit auf deiner Luftmatratze. Über Wasserschlösser und dazu blaue Wellen. Was haben wir gedacht, als es deine Mutter rückwärts in unsere Quallenfalle reingewurzelt hat? Sie hat mir Park geklatscht, wir hatten alles vor uns, aber seit diesem Tag nie wieder Kontakt. Meine Ostseemuse, meine Ostseemuse. Komm, wir tun so, als wär ich kein Reggae-Gott und du kein Zimmermädchen im Hotel. Du weißt, jeder braucht mal frei, auch du mal ne Pause, schließ die Tür ab und steh mir Modell. Du und ich, schlaflose Nächte auf Rügen, die Matrix kollabiert, wenn wir uns lieben. Und am nächsten So, ich bin jetzt wieder aus Kiel raus. Und jetzt geht's auf die letzten Kilometer. Juhu! Gerade eben hat es noch geschneit. Jetzt scheint die Sonne wieder so schön. Gib mir noch mal dein Glas auf der Veranda mit Champagner. Auf Rechnung meines Konglomerats, heute mach ich alles, was du sagst. Grillen, Zirben und sein Medley aus den aktuellen R&B-Charts. Nein, ich bereue nichts, das ist alles, was ich weiß. Max eines ist vorbei, noch bevor ich es begreife, alles, was zählt. Dein Parfüm auf meinem Nadelstreif, das ganze Jahr auf Tour, nur 7 Tage Zeit für meine Ostseemuse. Meine Ostseemuse. Jede Minute mit meiner Ostseemuse, sehe Video auf meinem Telefon zum nächsten Mal und in Zeitlupe. Hinter der Markise, sie nimmt von meinem Cuba Libre und ich mal ihr ein Tattoo auf ihre braun gebrannten Füße. Es ist jetzt 2 Uhr nachts. Ich habe hier, man wird es jetzt nicht sehen, weil es dunkel ist, direkt am Strand an der Ostsee bivakiert. Es ist eine der kältesten Nächte mit Abstand. Sandy sagt, es hat so -3 Grad, aber ich glaube, es ist eher noch kälter. Und jetzt geht es noch so eine Stunde auf dem Radl Richtung Bahnhof. Und dann mit dem Zug Richtung Süden. Der fährt um 4, aber ich muss jetzt auch noch mehr Zeug packen. Bis dann. So at my show on Monday, I was hoping someday you'd be on your way to better things. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause, but you don't pull my strings, cause I'm a better man. Moving on to better things. But oh, I love her because she moves it. Oh, she came to my show to hear about my day. And at a show on Tuesday, she was in her mindset. Tempered furs and spangled boots. Looks are deceiving, make me believe it. And these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey, yeah. So won't you go far, tell them you're a keeper. Not about to lie down for your cause. And you don't pull my strings, cause I'm a better man. Moving on to better things. But oh, I love her because she moves
So, ich war jetzt ja die letzten 2 Nächte nochmal in Regensburg, mir da ein bisschen die Stadt und Umgebung angeschaut. Ich muss sagen, richtig schön da. Das ist auf jeden Fall eine der schönsten Städte auf der Tour, wo ich gesehen habe. Und Marci, nochmal danke und liebe Grüße an dieser Stelle an dich. Und jetzt bin ich weiter mit dem Zug Richtung Süden, bin jetzt im Allgäu in meiner Heimat. Da bleibe ich jetzt noch ein paar Tage und ich bin aber 2, 3 Stationen früher ausgestiegen und habe mir gedacht, die letzten Kilometer fahre ich jetzt noch mit dem Fahrrad und es ist ein unglaublich schönes Gefühl, hier langsam fahren, zum Sehen, wie die Berge näher kommen und zu wissen, dass man es jetzt dann wirklich ganz geschafft hat und wieder daheim ist. Und ja, es hat Schnee und jetzt sieht die Gegend wenigstens mal so kalt aus, wie es auf der ganzen Tour durchgehend schon war. Wupp. Tour Review. So, ich bin jetzt seit ungefähr einer Woche wieder daheim und ich habe mir gedacht, jetzt ist der richtige Zeitpunkt, um nochmal ein kleines Fazit zur Tour zu ziehen. Und ich muss sagen, es war schon echt geil. Wenn man das Ganze im Sommer macht, dann hat man wahrscheinlich auch noch einen ganz schönen Urlaub. Aber im März, es war halt kalt, es war nass, aber irgendwie hat es auch einen heiden Spaß gemacht. Die ersten 4 Tage von der Tour waren ja so durchgeplant, bis ich bei Max war. Und danach war es mehr so ein Drauf-Losgefahre. Und ich habe mir vom Tag zu Tag gedacht, ja, da will ich mal noch hin. Und in der Stadt war ich auch noch nicht, die mal noch anschauen. Und dass ich dann wirklich bis an die Ostsee fahre, das hat sich dann erst so relativ gegen Ende rausgestellt, wo ich mir gedacht habe, jetzt bin ich schon so weit im Norden, jetzt kann ich das letzte Stück gerade auch noch mitnehmen. Also war zwischenzeitlich schon echt sehr so der Tiefpunkt der Tour, da war um den Dreh rum, wo ich in Köln war. Da hat es mich, glaube ich, schon 2 Tage komplett voll geregnet, da an der Burg Elst und am Abend davor vor allem. Und die Kleidung war komplett nass und jeden Morgen wieder in die nasse Kleidung, aus dem warmen Schlafsack raus in die nasse Kleidung, das war schon, da musste man sich überwinden. Durch Köln bin ich dann auch einfach nur relativ schnell durchgefahren, weil ich überhaupt keinen Bock mehr hatte, habe mir nur kurz den Dom angeschaut. Und wo dann das Wetter wieder gut geworden ist, da war dann die Laune doch gleich wieder da. Das macht schon auch einen ziemlichen Unterschied. Gegen Ende der Tour hat man dann schon gemerkt, dass es, ich bin glaube ich immer so um die 130 Kilometer gefahren und auf dem alten Mountainbike mit dem ganzen Gepäck ist das gar nicht mal so wenig. Also ist klar, wenn man es mit dem Rennrad vergleicht, ist es ein Witz von der Strecke, was man zurücklegt, aber dafür, was ich alles dabei hatte, ist es war dann schon echt anstrengend gegen Ende. Es ist dann schon alles wehgetan, aber irgendwie ging es halt dann auch doch. Das kann man noch so erzählen. Ja, man muss schon sagen, Deutschland ist langweilig. Es sind einfach, das meiste, was ich gesehen habe, waren irgendwelche Wälder und Felder. Aber man beginnt dann auch so ein bisschen das Schöne in den Dingen zu sehen und auch, wenn es einfach nur einfache Landschaften sind, das trotzdem zu genießen und mal abzuschalten. So, jetzt gibt es noch ein bisschen Allgäu-Action, weil wenn das Wetter jetzt endlich mal gut ist, dann muss man es auch nutzen. Und danach geht es noch auf die letzte Etappe, weil irgendwie muss ich wieder zurück nach Konstanz kommen. Bis gleich! Me
Mama always told me, don't you run with scissors, son. You're gonna hurt someone. Mama told me, look before you leave. So, allerletzter Abschnitt von der Tour. Zurück nach Konstanz. Das sind jetzt nochmal so um die 130 Kilometer. Und es hat bis die letzten beiden Tage nochmal richtig geschneit. Es ist auch schon wieder arschkalt. Ich glaube, das ist gerade der richtige Abschluss. Should've played it safe from the start. Loved you like a house of cards and let it fall apart. But all the things I couldn't understand and never could have planned that made me who I am. Put your nose in paperbacks instead of smoking cigarettes. These years you're never getting back. Stay along the beaten path. I never listened when she said, sharp edges have consequences.